Ja, wenn man zu lange nachdenkt, tut man zu viel nachdenken, denke ich. Ey, Bro. Oh Mann. Oh Mann. Das sind die Quotenmänner. Der SRF Comedy Talk. Und das war der Haris Seferovic, der nicht nur gedacht hat, sondern jetzt doch auch mal noch getroffen hat. Da haben wir uns sehr gefreut. Reden wir dann darüber, unter anderem auch sonst noch in der Sendung heute. Fliegender Protest, digitales Leben und flüssender Strom. Mit mir sind der Aaron Herz und der Michael Schweizer. Wie geht's euch? Wie war eure Woche gewesen? Ja, gut. Was fragst du so blöd? Nein, wirklich. Jetzt haben wir uns gestern das letzte Mal gesehen und jetzt fragt er, wie die Woche war. Wie sind die letzten 12 Stunden für euch? Schön. Angenehm. Ja. Sehr angenehm. Schön für euch. Schön. Einfach mal auch noch das Zweite mit dem Schweizer. Ja. Nein, aber ich muss ein Geständnis machen. Ich hatte einen riesen Schlitten wegen dir, weil du auf Mallorca einmal bist und nicht gehst im Meer baden. Wir sind 8 Tage dort gewesen. Ich bin Und? Nicht ins Meer. Jawohl. Ich hab's Bist du nicht mal geschafft. zum Haus aus? Also, Nein, wirklich Ja, nicht. wirklich nicht. Aber zählt viel im Pool auch als Meer? Ich finde schon. Ich finde schon. Nein. Okay, schade. Gilt nicht. Aber da ist es ein bisschen unbequem. In dieser Lounge hat es mir besser gefallen. Ja, da kommt man mit dem Bein auch so zusammenheben. Ja, unangenehm. Unangenehm. Ja. Apropos unangenehm. Michael Schweizer, wie geht's dir? Du, es geht mir sehr gut, vor allem wenn ich euch zwei die letzte Woche beobachtet habe. Das ist ja, jetzt ist die EM, die Europameisterschaft, und das ist ja schon einfach unspektakulär und langweilig im Großen und Ganzen. Aber man kann sich noch doppelt versauen, oder? Indem, dass man wie ihr zwei Iltis an einem EM-Tippspiel mitmacht, oder? Die ganze Zeit. Du, oh, was habe ich da? Was hast du dort? Ja, ich weiß auch nicht. Und dann am Schluss, oh nein, jetzt ist da noch ein Goal passiert. Du schaust irgendwie Ungarn gegen was weiß ich, gegen Polen, irgendein Spiel, das keinen interessiert. Am Schluss kommt das noch ein Doppel. Oh nein, mein Tipp ist falsch. Da, eins, Hühnerei. Am Schluss Vergleich. Und wie viele Punkte hast du? Ich habe 43. Ah, ich habe 44. Ah ja, und was hat der Sieger, respektive was hat der Führende? Ja, 1812. Also wirklich so, ihr habt es mir bewiesen, ihr habt keine Ahnung von Fußball und ihr regt euch nur auf an euren eigenen Tipps. Ja, können wir vielleicht noch schnell sagen, dass Simona, die in der Regie ist, du bist, glaube ich, aktuell Führende, gell? Ja, ist das so? Ja? Das ist geil. Einfach nur zum Sagen. Simona, wie viele Punkte so- hast 113, glaube du? 113 113. Punkte. Bis wie viele Punkte Bravo. hast du? 89. Ja, voilà. Irgendwie Nein, so. nein. Doch. Okay, gestern sind es 43. Okay. Es zeigt- Ja, vor allem der Schweizer ist so ein Schnarr. Er hat die Hälfte eh nicht mitbekommen, weil er ist geschlafen während dem Spiel. Oder am Handy war oder was auch immer. Ja. Leg's weg! Anyway. Ja, ich bin auch ein bisschen nervös gewesen. Jetzt nicht nur wegen dem Tippspiel die ganze Woche, weil ich habe immer auf den Anruf von Wladimir Petkovic gewartet, weil ich bin ja blond und kann nicht Fußball spielen. Und immer gedacht, jetzt kommt das Aufgebot irgendwann. Es ist in der Post. Ja, es ist in der Post Nicht gewesen. unterwegs, es ist nicht gekommen. Aber sie haben es ja jetzt ein bisschen wieder gut gemacht mit dem Spiel gegen die Türkei. Ich habe ja extra noch den Flug verschoben. Ihr sind ja am 12 Uhr heimgeflogen. Und da habe ich gedacht, komm, ich muss mir das Spiel von der Schweizer Nati nicht geben. Ich gehe auf den 18.40 Flüger. Da kann ich auch den ganzen Tag noch ein bisschen die Sonne geniessen und so. Turns out, nicht so eine gute Idee gewesen. Ich konnte dann das Spiel können schauen, und zwar am Flughafen, weil ich bin dort angekommen und nachher, es ist zuerst mal eine Stunde nichts passiert. Ja? Also, dann ist mir mein Vater entgegengekommen, der mit dem Flüger oben runtergekommen ist, wo ich hätte sollen zurückfliegen, und sagt, du, bei uns ist das Kabinenlicht ist ausgestiegen. Dann sagt er, ja gut, dann kommt jetzt der Elektriker und dann fliegen wir wieder. Und sonst ist ja auch gleich, wir fliegen ja in die Nacht rein, da kann ich wenigstens pennen, das ist ja alles okay, oder? Und dann ist eine Stunde lang nichts passiert. Und dann irgendwann nach einer Stunde ohne Infos kommt so eine unverständliche Durchsage in einer Mischung aus Spanisch und Deutsch. Kennst du das, wenn du zuerst musst hören und nicht weißt, welche Sprache das ist? So eine ist es gewesen. Und dann, wo man dachte, okay, jetzt kommen die Infos, dann macht es so. Und dann kommt über die Gesamtanlage vom Flughafen, über alles rein, dann die Durchsage, man soll doch jetzt bitte Gesichtswindeln überall anlegen. Wir haben nicht verstanden, was die anderen uns wollten sagen. Sind wir wieder ohne Informationen dort gesessen. Und plötzlich steht einfach auf dem Abflugding, wo vorher Zürich stand, ist gestanden Bilbao. Okay. Ja, ist auch nicht so Dann bist du auf Bilbao. Und ich fand, ja gut, das ist auch schön. Dort ist Atletico. Ist wenigstens schönes Wetter. Und dann nachher sind die Ersten gegangen fragen und dann kennst du das, wenn jemand eine Info hat und dann verbreitet sich so durch den ganzen Terminal durch. Und all die Schweizer dort an dem Gate. Alle, also erstens mal haben wirklich alle den Match geschaut und einfach so jeder Zweite hat noch irgendwo auf dem Handy den Match geschaut am Flughafen. Und dann sind die Ersten gegangen fragen, was los ist, und dann der Erste, der laut sagt, was 9:30? Und dann dachte ich, wie 9:30? Was? Nein, nicht erst 9:30! Können wir noch umbuchen? Weil das hat ja um 8:15 am Flüger gehabt. Jetzt ist das ist Folgendes noch voll. Passiert. Jetzt ist der Flüger, wo ihr vermutlich noch damit runter sind und mein Papi dann wieder zurück auf Mallorca ist, bei dem ist nicht nur irgendwie ein bisschen Licht ausgestiegen, der ist komplett abgelegen. Gut, wir haben auch tun wie die Affen. Ja. Wir haben eine riesige Party gehabt. Ja. Sorry. Auf jeden Fall haben wir dann müssen alle zusammenstehen, weil es hat nur ein Lautsprecher dort funktioniert. Und dann sind alle irgendwie 130 Passagiere sind unter einem Lautsprecher dort gestanden. Dann ist der Ansage gekommen, hört, der Flüger ist kaputt, technische Probleme. Sie haben gerade einen neuen losgeschickt in Zürich. Jetzt ist also ein Flüger unterwegs in Zürich. Gesamtverspätung 4 Stunden etwa. Also wir werden erst nach der 10 dann abfliegen. Ja. So. Dann bin ich natürlich grausam frustriert gewesen, weil ich dachte, komm, das ist jetzt eine endlose Zeit. Dann habe ich gefunden, jetzt leiste ich mir etwas, jetzt gehe ich in eine Lounge. In eine Lounge? In eine Lounge. Das mache ich sonst nicht. Jawohl. Aber es gibt so Priority Pass, den du kannst lösen kannst. Da kannst du für 50 Euro kannst du in die Lounge. Jawohl. Wo sonst nur Business-Flüge etc. Und so. Und dann nachher bin ich dort reingegangen. Natürlich nicht viele Leute, das ist ja der Vorteil von der Lounge. Das ist Essen, Trinken, alles inklusive. Und ich habe gedacht, das ist super für den Hund, weil die Foxy muss ja in dieser Box sein während dem Flug. Ja. Dann kann ich sie wieder rauslassen. Ja, Boxy oder? Dann muss kann in der Foxy, Ja, ja. ja, Boxy, Foxy. Ja. Und dann habe ich sie angemacht dort an dem Tisch. Rundum kein Mensch. Gell? Nach 2 Minuten kommt eine Angestellte von dieser Lounge und sagt, Entschuldigung, können Sie bitte den Hund wieder in die Box tun? Da habe ich gesagt, nein, nein, jetzt will sie schnell raus, weil sie ist nachher wieder irgendwie 2 Stunden in dieser Box mindestens. Oder so. Ja, nein, das sind die Regeln da rein, wegen der anderen Gäste. Es darf der Hund nicht frei rumlaufen, also, oder alleine auch nicht. Dann habe ich gesagt, ja, aber es hat links und rechts keine Gäste. Also es ist niemand da. Und dann sagt sie, ja, das ist gleich, es ist die Regel. Ja. Dann habe ich gesagt, weißt du was, ich könnte mir am Arsch lecken. Diktatur! Ich bin gerade wieder rausgegangen. Ich habe gefunden, ich zahle dich nicht 50 Euro, dass ich nachher meinen Hund noch in eine Box rein tue, während kein Mensch rundherum ist. Also wirklich völlig absurd. Das Geld hast du aber nicht zurückbekommen. Nein, natürlich nicht. Ja, das hast du aber gezeigt. Ja. Also ich bin einfach ganz hässig rausgelaufen, wie man das macht als Schweizer. Sieg auf der ganzen Linie. Sieg auf der ganzen Linie. Ich habe mich innerlich gefreut, dass ich hässig rausgelaufen bin. Und im Nachhinein am Radio darüber schwätzen. Es ist dann aber gleich noch gut gekommen. Wir haben dann 4 Turnerinnen vom Damenturnverein Villmergen, liebe Grüße an dieser Stelle, geschrieben, sie seien auch am Warten, wie sie meine Insta-Story gesehen haben, wo ich mich aufgeregt habe. Ob wir zusammen ein lustiges Video machen, das haben wir dann gemacht. Also du hast dich aufgeregt, oder? Ich habe ihnen geschrieben, ja, könnt ihr bitte ein Video machen? Ihr kennt mich doch aus Instagram. Schaut da bin ich. Das bin ich, das ist der Rainer Maria Salzgeber. Da bin auch ich, mit der Paris Hilton. Sie haben schon gesagt, was macht jetzt der Jon? Belästigt. Nein, wir haben auf jeden Fall die Zeit dann so ein bisschen schneller rumgebracht. Wirklich eine lustige Truppe gewesen dort. Und sind dann irgendwann um 10 Uhr in den Flüger rein. Und dann hat es sogar etwas gegeben, was ich sonst hasse im Flüger, und zwar Applaus. Ja. Weil der Pilot Durchsage gemacht hat, oder nein, ich glaube, Maître de Cabine war, hat Durchsage gemacht und gesagt, es tut uns wahnsinnig leid für die Verspätung. Wir haben leider auch kein Catering, weil das haben wir so schnell natürlich nicht mehr können auftreiben. Aber wir haben Tschöckeli. Und wirklich den ganzen Flüger, oh, bravo, bravo, wir haben Tschöckeli. Haben sich alle über Tschöckeli gefreut. Also bei uns hat es keine technischen Probleme gehabt. Und kein Tschöckeli. Ja, wir haben Tschöckeli. Und Getränk. Ja. Und haben wir nicht noch Champagner? Ja, Champagner. Und du, hast du das Filet eigentlich genommen oder hast du den Fisch genommen? Nein, das Filet genommen. Ah, okay. So, wir machen an dieser Stelle. Bitte legen Sie Gesichtswindeln an und stellen Sie die dummen Kommentare ein. Ja. Also, abschliessend möchte ich wirklich nur sagen, ich habe mich zu Tod aufgeregt, als ich am 6. gesagt habe, hat Swiss verflucht von der letzten Dreckslade, ich buche nie mehr mit dieser Scheiss-Airline. Das wird dich dann halt so richtig aufregst, oder? Ja. Und dann bin ich im Flüger gesessen, es war 10:30 Uhr, abgehoben, wie ich sonst auch bin, aber das mal mit dem Flüger, und habe irgendwie müssen sagen, doch, das ist eine ziemliche Meisterleistung. Wenn du schaffst, so schnell einen Flüger runterzuschicken, voilà, wo retour kommt, wo die Nachtsperre, das wird sie ziemlich viel Geld gekostet haben. Sie hätten auch einfach können sagen, weißt du was, gehen morgen retour. Wir sind nach der Nachtsperre. Wir sind nach der Nachtsperre gelandet, sprich, die haben nochmal ordentlich Kohle müssen zahlen. Keine Freude wegen dir. Ja, das war mir scheißegal in dem Moment. Du, dann wohn nicht am Flughafen, wirklich, wenn es dich stört, dass es Fluglärm hat. Und nachher haben sie wirklich eigentlich alles gemacht, um uns dort zurückzuholen. Und darum auch super. Nach der ersten Aufregung grosses Lob an die Swiss. Mhm. Aber wir müssen sagen, wir hätten uns noch fast gekreuzt, oder? Weil wir sind etwa gleich lang, wie du am Flughafen in Palma gewartet hast, haben wir am Baggage Claim noch gewartet, bis unsere Koffer raufgekommen sind. Recht lange nicht gekommen. Wirklich? Nein, ja, es sind sofort gekommen. Also, es war ja der letzte Flug. Ja, sonst nicht mehr viel. Ja, das stimmt natürlich. Ja. Nicht nur Lob an die Swiss, sondern auch an die Schweizer Nationalmannschaft. Ja. Wir müssen das jetzt gleich noch mal schnell aufnehmen. Also 3:1 gegen die Türkei. Mhm. Man ist ja noch nicht ganz sicher weiter, oder? Ich bin sonst auch ein bisschen verwirrt gewesen, muss ich zugeben. Ich habe gesehen, das Spiel gegen die Türkei. Und was, die spielen Fußball, die schlägeln gar nicht. Was stimmt nicht mit denen? Was stimmt nicht mit denen? Ja. Hat einfach gefehlt. Das ist ein bisschen komisch. Ist so? Ja, nein, und es hat ja gleich aber noch so eine politisch heikle Szene gegeben, oder? Scheck schiesst 2-0. Mhm. Macht er den Doppeltorschütz? Ja, heikel. Aber es ist ein bisschen typisch für die Schweizer Nationalmannschaft. Der Mann von der Bank hat Erfolg, oder? Schweizerischer geht es nicht. Mhm. Das stimmt. Er ist auch wirklich bei Liverpool ist er also eine Bank. Das ist eine Bank, das kann man sagen. Das ist Ja wirklich. Ich habe gehört, der Yann Sommer hat in der Pause noch schnell einen Snack offeriert für alle, ein Stück Mutterkuchen. Ja, das ist schon hure schnell gegangen. Ja, das ist hure schnell mega wieder zurück schnell. gewesen. Nein, der Jan Vater hat sich keine Sommerpause gegönnt. Super. Ratzfatz, back, boop, auf, ab. Nicht schlecht. Sie haben mich auch gefragt, wie läuft es bis jetzt? Ich habe gesagt, ja, es ist ein bisschen Zangengeburt, das Turnier. Aber Ja. Jetzt, was meint ihr? Achtelfinale? Ja, aha, nein? Mädchen oder Bub habe ich gemeint. Ich weiß es gar nicht. Was meint ihr? Ja. Gibt langt's nicht? Ja, das muss ich ja. Ja, wir hoffen es mal. Aber es spielt wie auch so nicht so einen Ruggel, wenn sonst ist dann nachher fertig. Ja, das wahrscheinlich. Ich finde es schon lustiger, wenn der Hass gegen die Nationalmannschaft gross ist, als wenn sie gefeiert wird. Ich finde es einfach lustiger, wenn man sich über die blondierten Haare irgendwie aufregt. Findest du, ist das wirklich... Ja, es hat einfach mehr Unterhaltungswert. Ja, das stimmt. Ich meine, wir haben uns ja auch, man muss auch sagen, das ist ja auch ein Wahrsager-Podcast, den wir hier haben. Ja. Wir können vielleicht ganz schnell eine Woche zurückhören, da haben wir Folgendes gesagt. Er schiesst uns noch weiter. Auf Nein, Mal macht's macht er Klick. nicht. Mal. Nein, Doch. Weiter nicht, aber er wird noch... Irgendein Glanzstückchen bringt er. Jede Wette. Ja, das ist ja immer das Gemeine mit Xherdan Shaqiri, wo ich immer ein bisschen finde, er ist leicht überschätzt von Medien, von allen. Und immer dann, wenn mir die Leute so langsam wieder anfangen, recht zu geben, dann haut er einen raus. Wirklich, dann haut er einen raus, der einfach wirklich nur er kann. Ich meine, du Arsch, jetzt habe ich wieder nicht recht gehabt. Zum Xherdan Shaqiri, der kann schiessen und da ist Goal zum 2:0! Was für ein Schuss! Ja. Und beide Kisten, die er macht, sind wirklich Weltklasse. Ja, mit einem schwachen Fuß. Riesig. Also als kleine Wiedergutmachung für das, was ich gesagt habe, es sei untalentiert. Nein, das habe ich ja nicht gesagt. Aber einfach für das. Er sitzt jetzt hinter mir. Er sitzt mir im Nacken. Für die, die schauen, auf YouTube, der Chat ist direkt hinter mir. Und hofft wahrscheinlich, wie ich auch, dass wir ins Achtelfinale kommen. Ja, natürlich, Ja. Das wär ja lässig. Für das brauchen wir jetzt einfach wirklich die beste Eigenschaft und das grösste Talent von der Schweiz. Jetzt müssen wir können rechnen. Ja. Das ist richtig. Wir schaffen es nur, wenn wir jetzt können rechnen. Buchhaltung können wir. Ja, da können wir, da sind wir gut. Das stimmt. Jetzt geht's ab. Aber wenn wir auch noch mal über Haar und alles diskutieren... Eigentlich ist ja fast alles gesagt gewesen. Ist schon gesagt gewesen. Aber es hat gleich einen gewissen Unterhaltungswert gehabt. Das Gejammer jedes Jahr, ob die Nazi-Spieler singen bei den Hymnen. Ja. Singen. Ja. Weißt du, los, wir müssen noch tanzen. Geh ein Musical schauen, wenn dir da etwas wert ist. Wirklich. Wenn dir da wichtig ist. Mhm. Ah, es regt mich auf. Wirklich. Die sollen shooten. Ist doch egal, ob die singen oder nicht. Mir ist es egal, welche Frisur die machen, das hat nichts mit der Leistung auf dem Platz zu tun. Mir ist es egal, ob sie die Hymnen singen, das hat nichts mit der Leistung auf dem Platz zu tun. Was mich aber aufregt, ist, wenn du so grosskotzig auftrittst in Interviews und mit der Riesenkerren anfährst und weiss ich was und dann nicht ablieferst. Das ist schwierig. Ja. Und es ist ja nicht, weißt, es hat nicht am Talent gemangelt, sondern es ist offensichtlich der Einsatz, der in den ersten zwei Spielen nicht gestimmt hat. Das stimmt. Aber dank dieser Haltung, weißt, dank, weil sie mit Lamborghinis anfressen, haben sie die Frechheit auf dem Platz. Wenn du es vergleichst mit früher, ja, ist nein, möglichst der Ball weg und möglichst fort mit dem Zeug. Und jetzt haben sie die Frechheit, um auch mal abdrucken von jemandem, wo es nicht möglich ist, und dann landet er im Kreuz. Ja, ich bin nicht sicher, ob das am Lamborghini liegt. Aber nein, nicht nur, aber es ist so ein Teil davon. Ich glaube, das ist viel Eitelkeit dort einfach. Und ich finde, das überträgt sich auch auf den Platz. Ich kann es nur noch mal sagen, es ist halt einfach, wenn du einem 25-Jährigen mit einem Verstand von einem 16-Jährigen 10 Millionen Prozessor zahlst, das ist das Resultat. Ja. Mhm. Es ist einfach so. Das ist ja nicht einmal... Das ist nicht mal böse, wenn die werden ja dann alle reifer und so. Stell dir vor, wir wären 25 absolut. Und die würden uns schön 10 Kisten überweisen. Mehr würde ich zum Lamborghini-Vertreter, aber haben. Ja, eben, ich würde auch morgen machen. Ja, also für das würde ich auch ein Gola neben mir haben. Kein Problem. Wirklich. Stellen wir das hure Gola an. Also wirklich, auch wenn ihr künftig bei diesem Podcast das Gola anstellen oder irgendwie, meldet euch, wir machen es. Wirklich, ja. Wir stellen es nicht weg. Nein, oder? Ist alles, keine Umstände. Ist alles okay. Nein, das war auch so eine Diskussion gewesen, oder? Der Ronaldo, der das Cola wegstellt, nachher der Pogba, was hat er weg? Die Bierflasche hat er dann, glaube ich, weg da, oder? Sponsorenthema. Ja, es ist so ein bisschen, man versteht es ein bisschen, aber es ist so ein bisschen heuchlich. So. Sponsoren, wir sind ja schließlich die Alternativliga. Ihr seid fucking Fußballprofis. Ja. Gehört zum Business. Dann sind wir wirklich in der falschen Branche tätig. Ja, aber vielleicht ist es einfach auch so, dass irgendwo in einem Paralleluniversum, oder, stellt der Coca-Cola Ronaldo einen Cristiano auf den Tisch. Meinst du? Ja, das könnte sein. Mhm. Könnte schon sein. Ja, das mit dem Sponsor ist so ein bisschen, wir haben das auch gelernt, wie mit den Mucken auf Mallorca, sie kommen ungefragt. Ja. Aber man weiss, man geht dort hin und dann muss es halt akzeptieren. Ja, das oder? ist so. Ja, das ist Ja, das stimmt. Ja, aber so das Cola ist böse. Ja, dann lieber das Wasser, das irgendwie von fünf Dörfern abgegraben worden ist und man tut es jetzt in Fläschchen füllen und verkauft es wieder teuer. Ich verstehe schon, ja, Gesundheit. Moralisch, nee. Ja, wobei, gell, es ist das Getränk, das zu einem Großteil aus Zucker besteht. Oder? Du könntest auch von den Spielern irgendwie verlangen, dass sie noch ein Päckchen Zigaretten Dann wär's oder, lustig oder Schnaps dort. Stell dir vor, sie müssten rauchen. Also, der Sponsor kommt, schau, jetzt ist es so, Cristiano, wir haben das Problem, oder? Wir haben da den Sponsor, das ist der Zigarettenhersteller, und der zahlt wirklich mega viel Geld und der möchte eigentlich, dass du während der PK rauchst. Ja, vor allem musst Ist das möglich? Vor allem musst du dem Cristiano noch beibringen. Nein, nicht so rum. Nein, du musst die Ziege kehren. Ja. Ich weiß gar nicht, wie es beim Cristiano. Hat er die Hymne gesungen? Ich frage für das Boulevardblatt. Oh, ich weiß nicht. Ja, nein, also weißt, kein Fläschchen mehr auf den Tisch stellen. Darum ist nachher auch VW eingesprungen, alternativ, oder? Als Co-Sponsor. Haben das Auto hingestellt. Da treibt er nicht weg. Das treibt er nicht weg. Ja, das ist so, ja. Komisch, ja. Ja, gut, aber du, pff, der Roger Federer hat noch Platz für Sponsoren. Der könnte ja. Man, bist du sicher? Er nimmt es Ja, vielleicht. wenn Coca-Cola nicht will, dort bei der UEFA und so, der Roger, der macht das. Also, wenn du an einer Pressekonferenz etwas willst herstellen, wo der Cristiano Ronaldo ganz sicher nicht wegstellt, dann tust du einfach einen Spiegel an. Ja, der lässt sich ja, der lässt Der kommt die Jede- volle Aufmerksamkeit über. 100%. Gut, die UEFA war ja auch hässig gewesen. Also, ich meine, verständlicherweise, oder? Und hast du gehört, wann er für eine Strafe bekommt? Er muss zu den nächsten Match in einem Coca-Cola-Kostüm spielen. Das ist nicht ganz einfach. So eine riesige Flasche aus so Neopren umeinander. Ja, so eine Maskottli. Ja, wird wahrscheinlich trotzdem seinen Topf machen, den er pro Spiel macht. Ja, wahrscheinlich. Ja. Oder er überlegt sich so die nächste Protestaktion und kommt mal mit dem Gleitschirm oder so. Das wäre wär auch schön, wenn Das er mit dem wär schön. Gleitschirm hier fliegt. Nicht nur mit Gleitgel. Nein, sondern auch ja, Haargel hat er oder nicht Haargel, verwechseln. Entschuldigung, Haargel, Entschuldigung. Ja, das ist auch so eine schöne Aktion gewesen, im Deutschlandspiel. Also eigentlich nicht so eine schöne Aktion. Ist ein bisschen misslungen. Es ist auch nicht ganz so, Bisschen. gar nicht so gut gelaufen, wie sie gedacht haben. Bei Greenpeace, der mit dem Gleitschirm einen oben runtergekommen ist, hat eigentlich, glaub, nur einen Fußballball reinrühren und dann entschieden, nein, ich lande jetzt. Aber das mit Bruchlandung und allem gar nicht mal so gut gewesen. Gar nicht mal so gut. Als ich das gesehen habe, ich dachte, ah, die Zeiten der Leserbriefe sind vorbei. Ja. Da kommt, Kritik geht heute anders. Ja. Weißt du, mit Hasskommentar. Ja, dann ist auch nicht mehr wert. Ja. Gut, wobei, sind wir froh, hat er nicht den A380 genommen. Der hätte können böse ausgehen. Das stimmt, das wäre nicht Aber so richtig böse. Ja. Also die Protestaktion ist gegen den Sponsor gewesen, auch wieder, oder? Gegen VW. Ja. Ich finde aber, wenn er für etwas keine Werbung gemacht hat, dann für Gleitschirm. Nicht ganz. Das Nein, nicht wirklich. ist nicht, nein. Aber wir müssen es positiv sehen, weißt du, mit dem Gleitschirm oder dem Fallschirm oder was gekommen, oder? Wenigstens ist er nicht nackt gewesen. Es gibt doch immer so die nackten Fallschirmspieler. So. Es gibt so gute Videos. Schaut euch das an. Wirklich. Das ist wirklich Ja, aber was stellt auch einer einfach ein Stadion auf dem Gleitschirmlandeplatz? Ist ein Zeichen. Völlige Scheisse. Was ist zuerst gewesen? Stadion oder Gleitschirmlandeplatz? Ja, das war mal eine Brache gewesen dort. Voilà, voilà. Irgendwann werden sie alles wieder brachen. Oh, hart tun. Der Untergrund war ein bisschen rutschiger gewesen als erwartet. Jawohl. Ja, haben wir ja auch gesehen, oder? Das ist nicht auf den Füßen gegangen, ist gerade direkt ausgeschlüpft. Aber es ist ja kein Wunder, wenn du mit einem Gleitschirm kommst. Das ist eines deiner berühmten Wortspiele. Wortspiel. Wobei, was ich mir gut könnte vorstellen, so aus eigener Erfahrung, oder? Der Unfall ist nur passiert, weil er auf das Navigationsgerät vom Volkswagen-Konzern gesetzt hat, oder? Weil die sind nicht so genau. Ja, das, Hast du deine Erfahrung Ja, gemacht? habe ich da meine Erfahrung. Ja. Nein, im Grundsatz, ich find so Aktionen sind ja nicht so schlimm. Also eine UEFA vertreibt, wenn irgendeinen falschen Ball dort reingeht und die protestieren gegen etwas. Es ist jetzt in dem Fall einfach ein bisschen schäbs gelaufen. Ja, und ein bisschen gefährlich geworden. Ja. Also es sind doch immerhin zwei Leute verletzt worden. Klar, nicht schlimm, aber wenn der einen halben Meter tiefer fliegt, dann ist er ziemlich sicher mindestens schwer verletzt und die, die er dann auf dem Weg Ja, dort und verwünscht, mindestens vier Fußballspieler auf dem Platz haben so tun, als hätte er sie getroffen. Die sind 10 Meter nebendran schon umgekehrt. Der eine ist schon am Boden gelegen, der ist noch da bei den Kabel gehangen. Oder? Ja, das ist ja auch noch so etwas. Oder? Da hast du ja gesehen, dass, der ist doch noch dort in die Spider-Cam. Ah, shit, ja, da hat er dann irgendwann gemerkt, dass ja. Der hat eigentlich wirklich huere Schwein gehabt. Der hat richtig Mega. Schwein, der hat richtig Schwein gehabt. Dass er richtig blöd können rauskommen. Der ist die, oder? Die tun Über dem Stadion haben die vier Kabel, wo aus jedem Ecke vom Stadion kommt ein Kabel und das kreuzt sich quasi in der Mitte und auf dem Kreuz hängt eine Kamera, wo man mit einem Schlitten eine Art kann hin und her fahren, die sogenannte Spider-Cam. Die zeigt dann so die Bilder aus der Vogelperspektive und kann über das ganze Feld hinein gesteuert werden. Und in diesen Stahlseil oder Drahtseil ist er bleiben hängen, hat noch kurz hat's ihm den Schirm noch fast noch zusammengelegt. Und wenn es ihm dort, das sind vielleicht 50 Meter max über Boden, den Schirm zusammenlegt, dann kommt er runter wie ein nasser Sack und knallt einfach, weil dann ist das Spiel vorbei. Und dann machen wir dann nicht den Eriksen und stimmen nochmal ab, könnt ihr shooten? Sondern dann ist Spiel, wenn dort einer aus 50 Meter runterkommt und alle können zuschauen, das ganze Stadion. Ach shit, ja. Nein, unschöne Bilder. Ja. Uff. Ja, und man muss sagen, ich habe mal für eine Produktion geschafft im Hallenstadion, wo auch so eine Spider-Cam zur Diskussion gestanden ist und man hat es dann nicht gemacht, weil, weißt du, was das kostet, das Montieren von so einer Spider-Cam? Ja, fürs Vermögen. 250'000 Franken. Okay. Das ist halb so teuer, wie du bist an dem Abend. Ja, natürlich. Aber es hat sich ja gelohnt. Das Spider-Cam ist ja auch nur halb so gut wie ich. Ja. Natürlich. Die kann ja nicht moderieren. Das ist richtig. So stellt doch einfach ein Tamagotchi auf die Bühne. Oh Gott. Lasst das mal. Kommt auch wieder zurück. Ja. Hast du gesehen? Ja. Tamagotchi kommt wieder. Ja. Ja, nein, furchtbar. Und, aber mit einer kleinen Neuerung, es hat jetzt eine Kamera drin. Okay. Das macht es viel besser. Mhm. Aber weißt du, ich habe die Meldung gelesen und habe so gedacht, sich liebevoll um ein Gerät kümmern, so streicheln und schauen, dass es nicht stirbt. Er gibt schon. Heisst Smartphone. Hat jeder so ein Zeichen. Nein, wirklich. Ja. Und wenn etwas aus den 90ern sollte zurückkommen, wieso nicht Miss 60 Jeans? Die haben mir viel besser gefallen. Ja, und sie stehen dir auch besser. Ja, natürlich. Ja. Ich habe ja Hüftgold. Ja. Dann leihst du noch Buffalo-Schuhe dazu an. Nein, das ist okay. Das, nicht? Nein, bitte einfach, dass die nicht zurückkommen. Wirklich, bitte nicht. Nein, aber sie sind schon. Sie sind wirklich? Schon. Ja, man sieht schon. Ist wirklich wahr. An dieser Stelle löhnt es. Ja, bitte. Ja. Aber ich bin auch froh, hat das Tamagotchi eine Kamera. Da gibt wunderschöne, hochauflösende Bilder aus Schubladen, wo die Dinger drin liegen. Oh, schau, es wird hell. Oh, es wird dunkel. Oh, es wird hell. Oh, es wird dunkel. Schöne Schublade. Spannend. Ja. Was hat es mal wieder hinten noch blicken? Ja, irgendetwas hast du so ein bisschen am Leben behalten. Oder andere haben das Tamagotchi, wir haben den Stefan Büsser. Das stimmt allerdings. Ja, schön. Hast du heute schon geführt? Ich habe gestreichelt. Oh Gott, ja. Ich habe ja mein eigenes Tamagotchi, ich nenne es einfach Foxy. Ja, der Hund, ja. Den musst du auch am Leben behalten. Ja, wobei sie ist recht bedürfnisfrei. Also sie hat, ist das so? Ja, sie ist, das stimmt. Ich habe sie jetzt auch erlebt. Das ist wirklich, der Hund ist einfach... Ich habe den Hund, glaube ich, nicht einmal gesehen essen. Ja, sie isst schon, doch. Aber es ist wirklich, sie ist so ein zufriedenes Tier, die liegt da, die macht nichts, die macht keinen Ton, die ist ruhig. Ja, sie ist also wirklich pflegeleichter wie der Michael Schweizer. Außerdem ja, schwimmen. Wenn man krault, dann dreht sie durch. Wenn du in den Pool kommst und anfängst zu schwimmen, dann dreht der Hund durch. Ja, weil sie das Gefühl hat, du vertrinkst. Ja, vielleicht, ich weiss und sie weiss ja, sie kann nicht eingumpen und dich retten, weil sie sauft vorher ab. Ja. Ja. Wahrscheinlich. Ja. Nein, so Tamagotchi. Ich habe das Zeug schon dort mal einen Scheissdreck gefunden. Also weißt du, in den 90er Jahren. Jetzt habe ich einen Job und Kind. Ich hätte keine Zeit für das. Das geht nicht. Nein, es läuft. Ja. Wirklich. Er hat schon Mühe, seine Kinder am Leben zu behalten. Ja, richtig. Das ist allerdings richtig. Und man kann schon sagen, oder, kaum ist das Corona vorbei, kommt der nächste Zeichen aus Asien. Weißt du, wo niemand darauf gewartet hat und niemand will. Ja. Gut, das Gute ist, man kann jetzt eine App kaufen, die die Pflege übernimmt, wahrscheinlich, oder? Ja. Von dem Tamagotchi. Ja, das ist vielleicht dann das Geschäftsmodell. Ja. Wobei, also, man muss schon wissen, das Tamagotchi aus den 90ern, das ist noch verhältnismäßig harmlos gewesen, oder? Jetzt kommt ja die China-Variante, also Entschuldigung, die Alpha-Variante, man sagt ja nicht mehr. Ja, das stimmt. So. Und die ist natürlich, da wissen wir jetzt nicht, ob die Impfung wirklich hilft dagegen. Und die verbreitet sich auch 7-mal schneller als Tamagotchi, als das Tamagotchi. Man weiss aber nicht, ob sie tödlicher ist, gell? Man weiss nicht, ob es tödlich könnte aber sein. Ja. Ist mit oder am Tamagotchi gestorben? Ja, ich bin gestorben, als ich aufs Tamagotchi gestanden bin. Nein, dann ist das Tamagotchi gestorben. Tamagotchi. Gut, wisst ihr noch, wo ihr gewesen, wo euer Tamagotchi gestorben ist? Ja im Zimmer. Vor dem Kübel. Kauft ihr eins? Unter keinen Umständen. Wahnsinnig. Ich habe nicht einmal eins gehabt, was im Trend war. Wirklich? Du wahrscheinlich ja schon. Ja, das ist so klar gewesen. Es ist klar. Es ist so. Es geht, Kind. Es geht. Was geht, Kind? Wir haben nur einen Volk gehabt. Und das ist gleich. Das hat nichts mit dem Laden zu tun. Wahrscheinlich hat es einen Namen gehabt. Hat sicher einen Namen gehabt. Nein, das glaube ich nicht. Nein. So klar gewesen, dass Tom Agocci. Der Stefan Büsser das Tamagotchi gehabt. Das ist so klar gewesen. Ja, jetzt tu nicht, wie wenn das jetzt irgendwie. Die meisten haben das Tamagotchi gehabt damals. Eben, der Aaron hat keins gehabt, ich habe keins. Ja, also die Normalen haben das Tamagotchi gehabt. Ja. Du, es kommen nicht alle den gleich gute Start ins Leben über. Zum Beispiel, wenn du in der Gemeinde in Sachsen-Anhalt in Teuschental aufwachst und dort von Erzieherinnen aufgezogen wirst, dann könnte das schwierig sein, weil die sind alle sechs aus dem ich weiss nicht, Kindergarten oder was es war, entlassen worden. Grund für das ist das Trinken von Alkohol am Arbeitsplatz gewesen. Die haben sich schön einen hinter die Binde gegossen, während sie auf die Kinder aufgepasst haben. Ja, und jetzt sagen alle Eltern, kann ich ein bisschen verstehen. Ja, hätte ich auch so gemacht. Das ist wirklich so, intuitiv. Ja, Kind und Alkohol am Arbeitsplatz, oder wie man auch sagt, die katholische Kirche. Oder? Also Messwein und Ministranten. Das ist so ein bisschen, das kennt man von dort, oder? Das ist so. Ja. Wo die eine Mutter das gehört hat, ist ihr vor Schreck wirklich gerade die Bierdose auf dem Wickeltisch gegangen. Was hat die gemacht? Ja, aber jetzt lassen wir langsam. Alkohol in Ostdeutschland oder wie man auch sagt, eine Perspektive. Das ist so. Wobei man muss die Erzieherinnen schon auch ein bisschen verstehen, oder? Die haben eine harte Zeit durchgemacht. Das sind alles Paarfrauen gewesen, die jetzt während Corona umgeschult worden sind, oder? Stimmt. Die sind sich gewöhnt gewesen, während der Arbeit mal noch schnell zwischen ihnen rein. Und das stellst du jetzt nicht einfach so um, oder? Ja, sie haben ja auch zu ihrer Verteidigung gesagt, schau, ohne Alkohol ist das nicht auszuhalten. Also die Eltern. Die Kinder gehen noch, aber wenn die Eltern die können holen, Stimmt auch. Das ist dann mühsam. Gut, aber eben, vielleicht haben sie eh schon getrunken gehabt, weißt, sie sind dann einfach ein bisschen voll noch an den Arbeitsplatz gekommen. Ja. Haben wir übrigens mal eine Kindergärtnerin gehabt, eine kleine Anekdote am Rand. Sie sind in den Kindergarten gegangen, so, haben gewartet, ist die Kindergärtnerin nicht da gewesen. Die war immer pünktlich gewesen, oder? Hat immer uns die Türen aufgemacht. Ist nicht gekommen. Es war Fasnachtszeit. Ui. Dann kommt die Kindergärtnerin um die Ecke, noch im Kostüm, und macht uns den Kinski auf. Wir haben uns nichts dabei gedacht, haben natürlich gefunden, ja, das ist eine lustige Kindergärtnerin. Im Nachhinein muss man sagen, ja, die ist direkt von der Fasnacht gekommen. So einen haben wir auch gehabt. Der Vater vom Kollegen von mir, der ist auch nach Fasnacht ist der so verladen gewesen. Also die Geschichte haben sie mir dann erst später, als Kind kommst du es nicht mit, das war auch Kindergarten gewesen. Und dann gibt es doch so die Tage, das ist irgendwie, oder ich weiss, ist es Fasnacht gewesen? Auf jeden Fall ist es noch später, das ist dann noch irgendwie Osterzeit gewesen oder irgendetwas. Auf jeden Fall ist der am Abend vorher grandios abgestürzt und irgendwie am nächsten Tag war Eier ausgeblasen gewesen. Und Nein! Er ist sturzbetrunken und hat über den Tisch hingekotzt, weil er einfach Eier ausblasen mit dem Kind. Das ist so verladen. Viel schlimmer wird es. Ich mag mich nicht mehr erinnern, aber das ist wirklich eine riesige Geschichte. Ui, nein. Riesige Geschichte. Ui, nein. Weißt du, es gibt ja nichts Schlimmeres, als man kann dann noch Eier ausblasen. Wirklich einfach das Schlimmste. Kleines. Ja, aber Grüße an die Judith. Sie war eine gute Kindergärtnerin. Trotzdem. Ja, Grüße. Wenn's lustig war. Wahrscheinlich ist es die lustigste Stunde, die wir je hatten bei ihr. Kann man vorstellen. Ja. Das gibt es immer noch, oder? Kindergärtnerinnen. Vielleicht wird das dann irgendwann auch mal digitalisiert und nachher tun Alexa und Siri den Kind die Sachen beibringen, wie man Eier ausbläst oder zum Beispiel auch Schweizerdeutsch. Alexa und Siri lernen jetzt Schweizerdeutsch. Auch eine Meldung aus dieser Woche. Die beiden Hochschulen ZHAW, also Zürcher Hochschule für angewandte Wissenschaften und Fachhochschule Nordwestschweiz, die haben eine digitale Datensammlung erstellt von Deutschschweizer Dialekt und wollen das jetzt denen beibringen. Hm? Ja, also deutlicher wie der Wuja können sie es sicher schon. Ja. Das ist nicht so schwierig. Ich sage... Ja, Entschuldigung. Hast du jetzt was hat der Wuja sagen? Ja. Nein, ich will, dass du jetzt das will ich jetzt auch. Ich will sagen, der Kindergarten und Alexa, Siri. Es ist zu wenig betrunken. Du musst, die Zunge muss mehr lallen. Ich würde sagen, die Zunge lall ein bisschen. Das ist stimmt. Ungefähr. Aber es ist ein erstes, also ich finde es schön. Es ist, ja. Jetzt müsst ihr euch einfach vorstellen, wenn wir denen, also wenn die jetzt einfach den Podcast eingeben, oder? Zum Lernen. Für Siri und Alexa, welche Wörter lernen sie? Gesichtswindeln, auf jeden Fall. Ich finde das sehr lustig. Können wir das, warte, komm, ich gebe es mal ein da. Gesichtswindeln. Gesichtswindel. Ja, ist gut. Es funktioniert. Voilà. Es funktioniert, Voilà. ja. Oder wenn, warte für den Schweizer, warte. Der Schweizer etwas beibringt. Nussgipfel. Ah, schön. Nussgipfel. Nussgipfel. Hunger über. Dann irgendwie klopft die weg oder so. Ja. Lustig. Ja, dann verstehen die Geräte auch endlich, wenn ich sage, spiel Musik durch Nächte. Die Frage ist, wem sagst du das bis jetzt? Mir selber, jetzt muss ich sie tippen. Jetzt musst du sie tippen. Spiel Musik, du Knecht. Ja. Aber schau, Siri und Alexa sind erst richtige Schweizerinnen, wenn sie auch richtige Schweizer Namen haben. Oder? So, Stimmt. Die Alexa Bischofberger Scharlinger, oder? und Ziri Muckli Meisterhans, dann weisst, dann könnte ein Nationalrat gewählt werden. Ja, das oder? stimmt. Ja. Stell dir mal vor, sagst, Alexa, wie ist dein Name? Alexa Bischofberger Scharlinger. Schon ein bisschen voll. Schon ein bisschen voll. Sie ist schon beim Bouillon gewesen. Fix, ja. Du, wie heisst deine Kollegin dort hinten? Siri Muckli Meisterhans. Siri Muckli Meisterhans. Arbeitet fix auf der Kita. Und betrinken sich. Naja. Ich glaube, so der Walliser Siri, der programmiert das Alkoholproblem auch direkt ein, oder? Ja. Das Ja, ist so, definitiv. Gibt es gar Wobei, nicht anders. Es muss schon ganz schweizerisch sein. Wir sagen ja nicht einfach «Hey Siri!» So, da muss ein bisschen mit Anstand sein, jedenfalls gespielt, oder? Ja. Da muss ein bisschen «Excuse Siri, könnten Sie echt so im Lebensstil?» Entschuldigung, immer Entschuldigung. Ja, Lass uns echt jemand, der Muckli Meisterhans zum Nachnamen heisst. ich weiss es nicht. Ist wahrscheinlich. Ja, falls ja, bitte schreiben. Das wäre sehr lustig. Ja. Könnt ein E-Trottinett gönnen. Jawohl. Unter allen Muckli Meisterhansen. Verlosen wir eins E-Trottinett. Occasion. Ja, eine Occasion aus dem Rhein. Jawohl. Habt ihr auch gesehen, in Köln. 500 E-Scooter haben sie aus dem Rhein rausgezogen in Köln. Das ist nicht gut. Darum haben die Anbieter jetzt gesagt, sie wollen handeln, wollen sich stärker an dieser Bergung beteiligen. Ausserdem verbieten die Firmen jetzt, dass die Trottoirs näher am Fluss abgestellt werden. Und das Allerschlimmste, oder? Auf über der Hälfte von diesen 500 Trottinetten, oder, ist noch einer gestanden. Das ist vor allem, Das ist fast ein bisschen tragisch. das ist ja. tragisch. Ja. Ja, es gibt schon eine Lösung. Weißt, einfach verbieten das Glump. Hä? Ja. Wirklich wahr. Würde helfen. Ja, wobei ich finde, man kann den Leuten, die das jetzt in Rhein nicht da haben, auch nicht unbedingt einen Vorwurf machen. Ich meine, das heisst ja Rhein. Aha. Es heisst ja nicht, stell es am Fluss ab, es heisst Rhein. Aha, ja, das stimmt. Wahrscheinlich ist das das Problem. Wobei, ich gehe jetzt nicht mehr in den Rhein baden, oder? Plötzlich kostet es 1,50 Franken pro Minute. Da weisst du nie. Ja, oder, Zahlst auf den ja, Kilometer. Ja. oder aber das Badeerlebnis wird ein bisschen elektrisiert. 500 Akkus Strom, gell? Der E-Scooter, das ist so das Stand-Up-Paddle vom Strassenverkehr. Nein, wirklich. Hey, nein. Jetzt wirklich noch selten jemand auf diesen E-Scooters gesehen. Das sieht nach einem coolen Gut, Typ oder es coolen sind Frau aus. immerhin keine Segways. Es sieht- noch ein bisschen blöder aus. Es sieht wirklich nicht gut aus auf diesen E-Scooter. Aber wenn man schon mal mit so einem gefahren ist, es macht Laune. Der einzige Grund, wieso ich nicht so ein Abo habe von so einem E-Scooter-Anbieter, ist, mich gruselt es, die Griffe anzulangen. Das ist dein grösstes Problem nicht. Ja, weil ich genau weiss, hat irgend so ein Schnuderi hat da vorher... Huren abgefädelt die ganze Zeit! Hat irgendeiner hat die Griffe abgefötet. Nein. Also, Michael Schweizer Pfoten nicht gern. Ja, nicht, hat nicht so gern Pfoten. Darum war es auch das wieder gewesen für diese Woche. Pfotenmänner, wir kommen nächste Woche wieder da. Das ist der SRF Comedy Talk. Mit dem Stefan Büsser, Aaron Herz und dem Michael Schweizer. Produzent Domenico Blass. Gesamtverantwortung Susanne Witzig. Ah, stimmt, wir haben noch die eine Meldung vergessen aus dem Beromünster. Es geht nicht um die UKW-Abschaltung, sondern es geht um ein Modeaccessoire, wo sich der Michael Schweizer dafür interessiert. Da hat einer die grösste Hose von der Welt genäht in Beromünster. Als ich das gelesen habe, ich gemeint, der Aaron sagt die grösste Hose von dieser Welt. Aber offensichtlich bist du abgelöst worden. Lass die Schweizer, wir wissen ganz genau, dass du gerade 2 Stück bestellt hast von dieser Hose. Fix. Ersatzhose, weißt du? Ja. Also die Hose ist 70 auf 40 Meter groß. Wow. Okay. Weiss jetzt noch nicht, ob dir die passt. Oder ob du da nicht schon langsam ein bisschen rausgewachsen bist. Uhrensöhne! Sonst zieht er sie halt ab. Ja, das stimmt. Ja, ist gut. Ist okay. Ihr sind 2 Hosen. So sieht es aus.